Der Palacio. In Position. In Position. Ja, Sir, in Bewegung. Ich bin hier. Ja, Sir, in Bewegung. Na Mann, pon vieri do zum Eingang. Kimmt gut, wenn du mit dem Panzer vorfohrst. Oh Gott. Er hängt schon wieder. Ja, wart einmal. Überfordert en. Ja, Sir, in Bewegung. Das Gebiet da. In Position, in Bereitschaft. Und der zweite, wo hängt denn der? Der parkt da oben. Ja, Sir, in Bewegung. In Position. Rüber. Du lieber Gott. Trauerschauspiel. Feuerschutz. In Position. Absolut unmöglich, Captain. Ich gebe Deckung. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Das ist doch unmöglich. In Position, in Bereitschaft. Okay, Burm, wo steht denn noch? Bin unterwegs. Du, warte mal, gell? Deckung bleiben. Verstanden, Ghost Leader. Nicht schlecht. Toll, schön, der Depp. Jetzt hat der Trottel den eigenen Panzer da erschossen. Angriff, alles klar. Lade nach. Scott, der Palast gehört Ihnen. Ihr Ziel ist es, General Ontiveros zu stellen und zu sichern. Ontiveros, der da oben. So, lieber Gott. Bin auf dem Weg. Der Panzer, wo ist denn der? Der hängt da hinten rum. Ja, Sir, in Bewegung. Wie schaut denn aus? Kriegst du das hin? Ich vermute mal nicht. Im besten Falle festgefahren. Mit dem MG-Schütze, wie schaut denn aus? Leben wir noch? Leben wir nimmer. Oh. Wüterich. Mit dem Brown, das Kontor. Negativ. Was ist denn negativ? Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Ja, man schießt weiter, ist das nicht? Ich bin hier. Halte die Position. Werde angegriffen! Verstanden. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. In Bereitschaft. In Position. In Bereitschaft. Herr General, wie schaut's denn aus da drin? Hallihallo, ich bin's. Der Pflanzenkübelmörder. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Pass auf, der Sniper. Aufpassen. In Position, Sir. Ja, ich vermut fast, die sitzen über mir. Mal wetten. In Position. Bin unterwegs. In Position. Weiter, Burm. In Position. Muss ihn säubern. Ziel am Boden. In Position. Wer? Ja, das, hab's geahnt. Diese Säcke. Warte mal. Ja gut, ich mag behaupten, das ist gesichert. Komm, komm wieder. So, jetzt schnappen wir den Ontiveros. Bin unterwegs. Du, oder? In Position. Ja, Sir. In Bewegung. Da hinten, ha? Position. Bin unterwegs. In Position. Hey, Bruder. Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. Herr General, wie schaut's aus? Ich bin hier. Bereit für den Austritt? Halte die Position. Aha. Zwei links, zwei rechts, das ist um. Verstanden. Die blöden Depp von den linken Verstecker. In Position, in Bereitschaft. Sehen Sie! Was hat denn? Wer ist fort? Ja, die missten irgendwo do hinten drin stehn. Seh en grad nit. Hinter der Mauer. Oder so. Der in d Bein gange? Scheinbar nit. Okay, Mann. Do noch einer. Wenn ich do sicher mich auf. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier. In Position. In Bereitschaft. Do is noch einer. Irgendwo. Ja, Mann. Von den Socken gehaut. Im wahrsten Sinne. Bin unterwegs. Und da mittendrin hat. In Position. Ja, Sir, in Bewegung. Bin unterwegs. In Position. Verstanden. Kirkland, schau du noch. In Position, in Bereitschaft. Wo springt er nach hinten? Gar nicht mehr. Weil da brauch ich immer. Nach allen Regeln der Kunst. Aber hallo. Den hab ich noch gesissen. Herr General? Wir haben ein Signal. Der Koffer entfernt sich von Ihnen. Ja, und? Soll ich neu fliegen? Es ist noch nicht vorbei, Mitchell. Washington will zuerst den Koffer. Sie müssen noch einmal rein, mein Junge. Rein. Rein muss ich öfters einmal. Abbruch, Mitchell. Der Football ist in Bewegung und wir haben keine Infos zu Ontiveros. Sie müssen sofort zum MTW. Wir brauchen den Football, bevor Ontiveros den Code knackt. Der MTW, wo ist denn der? Da draußen, ja gut. Mona, Rückzug. Neu formieren. So, dann was los? Nicht, oder? Ich darf mich vom Ziel umnieten. Abholung da hinten, ja. Ein Entgegenkommen war nicht zu erwarten, wie meistens. Da treiben sich doch hoffentlich keine Feinde mehr rum. Nee, oder? Mona Beeilung. Taxi wartet lang. Ja gut, ich bin erinnert. Bin unterwegs. Ja, Herr Fahrer, kennt ihr die Problematik? Meine Monos sind nicht die schnellsten. Und nicht die klügsten. Come on, da sind wir. Ja gut, wir haben's gemeistert. Scott? Hey, Buddyboy, wir haben es fast hinter uns. Wo geht's denn als nächstes hin, Partner? Nun, ich habe wirklich im Moment noch nichts geplant, weißt du, also ich... Hey, Buddy, bist du okay? Was ist los? Übrigens, ich hab da was, das ich unbedingt... Bud! Ich hatte immer Probleme mit dem Mann, Captain Mitchell. Schon vom ersten Tag in der Akademie an. Er hat meine Talente nie sonderlich geschätzt. Warum kommst du nicht runter, du feiges Schwein? Dann sehen wir ja, wie talentiert du bist. Nein, das würde es zu einfach machen, zumal ich annehme, dass Sie BC suchen. Sicher, irgendwann bekommen Sie ihn, aber dann ist es zu spät. Sie haben noch nicht gesiegt, Carlos. Sicher habe ich das. Leben Sie wohl, Mitchell. Ich hebe mir den Abschied für unser nächstes Treffen auf, Carlos. Und das wird bald sein. Bin ich an? Okay. Captain Mitchell, hier spricht der Präsident. Nach allem, was Sie schon für Ihr Land getan haben, muss ich Sie noch einmal in den Einsatz schicken. Die Sicherheit von NORAD ist kompromittiert. Vier Interkontinentalraketen sind verschwunden. Russland und China haben ziemlich nervöse Finger. Also haben sie ihre Sicherheitsstufe erhöht. Es trennen uns nur noch Minuten von dem Punkt, an dem es kein Zurück mehr gibt. Mitchell, Sie müssen Carlos aufhalten. Es geht um Minuten, Soldat.